Sieht nicht so aus. Dann müssen wir Herrn Professor Rasche nochmal besonders bedanken. Genau, dann darf ich das dann wieder übernehmen, aber nur für kurze Zeit. Also ich habe gerade im Internet geguckt, wir hatten einmal über, was sagtest du, 160 Zuschauer und die loggen sich ja immer ein und aus, aber hier ist ja auch heute sehr gut bewegt. Ich denke mal, das ist bisher ein ganz großer Erfolg. 10:30 Uhr, der Professor Sander ist 10.000 Kilometer weg, sagte der Herr Dr. Haske mir, der dann freundlicherweise auch aus dem Tester da eingesprungen ist. Hätten wir das gewusst, hätten wir natürlich auch eine Live-Schaltung, wir können das ja heute alle, von 10.000 Kilometern gemacht. Machen wir beim nächsten Mal. Herr Dr. Haske wird dann den Herrn Dr. Professor Sander vertreten. Das ist, heißt Schlafapnoe und Herzinfarkt. Da hat sich die gerade eben angekündigt, ist ja auch Veranstaltung zugestellt. Ja, sonst weiter mit Filmen. Wir haben ein Kamerateam da. Oder immer noch 10 Minuten Zeit. Ja, wunderbar, danke. Ja, hast du sie denn auch gefragt, dass sie mit Internet das testet hat? Hab ich. Ja, ja. Deine 50-jährige Mutter plus 30 Zusatzzahlen. Nee, ich habe da 50 plus gesagt. 30. Ja, können ja die wenigsten rechnen. Wenn wir die PISA-Studie, da kann nicht jeder rechnen. Und alles macht der Kevin ja jetzt nicht fürs Internet. Was er nicht fürs Internet macht, mache ich fürs Internet. Was auch fürs Internet machen, jetzt kommen die Akkus gleich, dass das weitergeht. Vorsicht.